Eine Frau geht zum Tierarzt, weil der Hund schnarcht. Der Tierarzt empfiehlt, ein paar Lorbeerblätter an den Schwanz zu binden. Es funktioniert. Der Hund schnarcht nicht mehr. Da denkt sich die Frau, was bei meinem Hund klappt, funktioniert bestimmt auch bei meinem Alten. Gesagt, getan. In der Nacht wird der Mann wach, geht auf die Toilette und ruft sofort seinen besten Freund an. Du Bernd, wir waren doch gestern auf dem Kegelabend, oder? Ja. Und danach waren wir noch im Bordell. Ja. Du sag mal, hast du was von einer Siegerehrung mitbekommen?